2023 soll zu deinem Jahr werden und du möchtest jetzt nochmal so richtig Gas geben. Dann brauchst du einen Kundenmagneten, also etwas, was dir Kunden zu dir führt, während du ganz entspannt dein Business auf die Überholspur führst. Was ist so ein Kundenmagnet? Natürlich mehrere Möglichkeiten, sich bei dir einzutragen. Du kannst das Ganze als Art Appetizer sehen, indem man sich für dich und deine Arbeit interessieren kann. Also einen ersten Happen schnappen und hier sind meine 7 besten Tipps, wie du das machen kannst. Nummer 1. Du erstellst ein sogenanntes Freebie, also ein Gratisgeschenk, was du auf deiner Seite oder über Facebook, über LinkedIn oder wo auch immer du bist, anbietest, um dich kennenzulernen. Was könnte dein Freebie sein, also dein Gratisgeschenk? Du kannst eine Art Video vorbereiten, eine Art Meditation, ein Audiokurs, etwas, was du verschenken möchtest, um eine erste Lösung bereitzustellen. Viele sind Gratis-Geschenk-Schnapper und tragen sich überall ein. Also sollte dieses Freebie schon wirklich sehr gut auf deine Arbeit abzielen, dass du danach Kunden gewinnst. Auch eine Art Report, Checkliste, alles, was man falsch macht, die 7 schlimmsten Fehler, während man mit Abnehmen, mit Keto startet oder sowas. Alles, was ich wissen muss für die ersten Schritte mit dir, sollte in dein Freebie. Ob das nun als E-Book, als kleines Video, als Audio-Guide oder was auch immer ist, es sollte sofort erhältlich sein. Also ich trage mich ein mit meiner E-Mail-Adresse und erhalte den Inhalt. Denk auch hier daran, dass du etwas verkaufen möchtest. Also auf die letzte Seite oder als Schluss sollte natürlich immer der Pitch zu einem weiteren Produkt kommen. Ansonsten bleibt es bei 0 €. Diesen Link kannst du dann anfangen bei TikTok, bei LinkedIn, wo auch immer du bist, zu teilen und deine Community darauf aufmerksam machen, dass es bei dir dieses tolle Freebie gibt. Auch eine Werbekampagne auf ein Freebie ist sehr gut und kann dir ganz viele Kunden oder Leads, wie wir es sagen, bringen. Also Eintrag in deine E-Mail-Liste und so dich nach vorne pushen mit deinem Online-Business. Nochmal ganz wichtig, vergiss nicht, dass du etwas verkaufen möchtest. Dein Freebie ist der erste Schritt von deinem großen Wissen, was du mitbringst. Und hier solltest du auch nicht zu knapp mit dem Inhalt sein. Ein richtig, richtig gutes Freebie. Ansonsten lohnt sich der Eintrag einfach bei dieser Fülle an Online-Business-Angeboten nicht mehr. Auch nochmal ganz wichtig, bei einem Freebie hat derjenige die Möglichkeit, etwas runterzuladen oder einen ersten Eindruck von dir zu bekommen mit einer Meditation oder einem Video. Aber es gibt kein richtiges Feedback. Also du erhältst eigentlich nie die Antwort, ob es jemandem gefallen hat. Kannst dann natürlich da drin eine Umfrage starten oder ein Feedback erwarten, indem du das in deine Mails reinpackst. Also fordere denjenigen schon gerne heraus, hier an dieser Stelle weiterzumachen oder wie es ihm gefallen hat, ob es ihm was geholfen hat, damit du diese Interaktion erzeugst. Im nächsten Schritt hast du auf jeden Fall mehr Möglichkeit dazu, denn wir kommen jetzt zu Nummer 2, dein Workshop, also ein sogenanntes Webinar. Ein Webinar ist ein geschütztes Wort, was wir nicht so gerne mehr verwenden. Du kannst natürlich auch Worte benutzen wie Retraining, Workshop, Masterclass, Live-Workshop oder was auch immer du machen möchtest, was jetzt zu dir so gut passt. Und in diesem Workshop, der einmalig sein kann oder auch an mehreren Tagen, kannst du Inhalt bereitstellen für deine Zielgruppe. Auch hier würde ich wieder damit arbeiten, dass sich derjenige einträgt für einen Workshop. Also es gibt wieder eine E-Mail-Liste in deinem E-Mail-Programm und du kannst das Ganze live machen im Facebook. Du kannst jeden Abend irgendwo live gehen oder du versendest bereits voraufgezeichnete Inhalte, also Videos oder einfach in einer E-Mail eine tägliche Aufgabe für einen Workshop. Da sind wir dann so ähnlich wie bei Punkt 3, komme ich gleich zu. Wenn du deine Teilnehmer live dabei haben möchtest, dann kannst du so eine Art Webinar-Funktion verwenden oder einfach live streamen in einer Facebook-Gruppe, in einer Facebook-Seite und den Chat dazu benutzen, mit den Leuten in die Interaktion zu kommen. Du kannst auch eine extra Gruppe nur für diesen Workshop aufmachen oder du steuerst einfach per E-Mail
E-Mail weiteren Content dazu. Dein Webinar ist immer der Grund, etwas danach zu verkaufen. Also in diesem Workshop bekommst du am Ende ein Angebot. 3/4 dieses Workshops sollte natürlich Content sein, dein Inhalt, den du sowieso jetzt zu geben hast, auf den du nur noch wartest, nach draußen zu bringen. Und 1/4 ist dein Coaching-Programm. Du kannst hier gerne Kurse ab 450 bis unlimitiert nach oben verkaufen, denn dort haben die Leute ja Möglichkeit, mit dir Fragen zu stellen, sie sind interaktiv dabei. Und je länger das geht, umso mehr kannst du nach hinten auch höherpreisiger verkaufen. Ein Webinar ist auf jeden Fall super, wenn du einen Launch von einem Online-Programm oder ein Einzelcoaching verkaufen möchtest und hier auf jeden Fall richtig Gas und Energie in den Workshop geben. Die laufen im Moment richtig super 2023 und du siehst überall auch Einträge zu Workshops. Manche Leute machen daraus 5 Tage, andere machen teilweise nur 1 Stunde und auch das funktioniert. Bereite für deinen Workshop auf jeden Fall einiges vor, dass du an diesem Tag richtig dort präsent bist, vielleicht auch noch zusätzliche Worksheets verschickst oder eine Umfrage. Je mehr du den Kunden oder den Einträger, der sich eben für deinen Workshop eingetragen hat, pamperst, umso besser wird das Ganze und umso mehr hast du davon und auch dein Kunde davon, der dann natürlich irgendwie dich mit diesem Workshop kennenlernt und Vertrauen fasst für einen weiteren Schritt. Also hier auch nochmal die Dringlichkeit und die Notwendigkeit hervorheben, warum du das machst, warum das jetzt dringend ist, dass derjenige jetzt in die Puschen kommt. Und all das kannst du in diesen Workshop packen. Es kann sehr, sehr knackig und sehr intensiv sein. Und so hast du eine ganz, ganz tolle Vertrauensbasis für weitere Schritte mit deinem Kunden. Kundenmagnet Nummer 3, davon habe ich eben auch schon gesprochen, wenn du zum Beispiel mehrere Tage etwas machen möchtest und wenn du denjenigen auch herausfordern möchtest, in diesen 5 Tagen oder 3 Tagen etwas zu machen. Du kannst auch 21 Tage machen und das Ganze kann richtig, richtig intensiv sein. Denn in diesen 21 oder 7 Tagen soll man dich richtig kennenlernen. Du bist ganz nah am Kunden und du möchtest eine Lösung herbeiführen. Eine Challenge, eine Herausforderung besteht also aus mehreren Tagen. Kannst live gehen, kannst das alles vorher vorbereiten, je nachdem, wie viel Zeit du hast. Kannst das Ganze einfach nur per E-Mail laufen lassen oder du erstellst wieder eine Facebook-Gruppe, tägliche Posts, wie gefällt es dir, Austausch jeden Tag und das Ganze natürlich mit einer Gruppe, wo ein Austausch passiert und wo darüber geredet wird, was ist an Tag 1 passiert, was ist an Tag 2 passiert, was hast du für Gedanken dabei und wie geht's dir dabei. Unbedingt diese Community jetzt auffordern, da etwas zu erleben. Das unterscheidet sich jetzt von diesem Workshop, wo du eigentlich irgendwie mit den Leuten arbeitest, um ein Ziel zu erreichen. In einer Challenge macht das Ganze eher Spaß und die Leute werden aufgefordert, wirklich interaktiv zu werden und Resultate aus diesen 3, 5, 7 oder 21 Tagen zu ziehen. Sammle auf jeden Fall die Feedbacks ein, um weitere Schritte damit dann zu bewerben. Und am Ende solltest du etwas pitchen. Am besten machst du das wieder über einen Workshop oder einen zusätzlichen Abend, wo du noch Fragen beantwortest und wo du dann eingehst auf dein Coaching-Programm, also deine große Transformation, die du anbietest. Auch hier solltest du beachten, dass du, wenn du anfängst, nicht unbedingt gleich 300 Leute in einer Challenge hast. Aber wenn du sie hast, dann ist cool, dann ist Energie drin. Wenn du nur wenige Teilnehmer hast, dann lohnt sich so eine Challenge einfach noch nicht. Dann fang doch einfach mit mehreren Workshops an, die du immer wieder zu 2 Monaten oder so gibst, um einfach die Community aufzubauen und ein besseres Verständnis für deine Kunden zu gewinnen. Eine Challenge war früher wirklich der Kracher und hat immer gut funktioniert. Inzwischen würde ich eher davon abraten, gerade wenn du am Anfang stehst. Aber wenn du ein richtig cooles Thema hast, was polarisiert, was verschiedene Meinungen hervorruft, dann auf jeden Fall rein in eine Challenge und so richtig wirbeln und das Ganze vielleicht auch in einer öffentlichen Facebook-Gruppe, um noch mehr Interaktion und Sichtbarkeit hervorzurufen und dann viel, viel Erfolg damit. Kundenmagnet Nummer 4, eine Facebook-Gruppe. Das erste, was du natürlich erstellen solltest, ist eine Facebook-Gruppe.
die müsste ständig gefüllt sein und auch die ist ein Kundenmagnet, denn hier passieren regelmäßige Dinge, die du nur in der Facebook-Gruppe mitteilst zum Beispiel. Hier baust du deine Community auf und ab ein paar hundert Leuten macht das richtig Spaß und hieraus kannst du auch bereits verkaufen. Früher auch das A und O jedes Coaches. Inzwischen sind die Facebook-Gruppen ein bisschen vom Algorithmus reguliert, aber je mehr Interaktion dort stattfindet, umso mehr ist die natürlich belebt. Also fordere deine Kunden heraus, hier etwas zu teilen, zu posten, mitzumachen. Erstelle 2 bis 3 Beiträge pro Woche, um das wie so eine Art Social-Media-Profil von dir zu sehen und auch hier so richtig Action zu machen. Was sind deine Lieblingstipps? Womit hast du jetzt am meisten abgenommen und so weiter? Und hier das Ganze ist dann entweder öffentlich oder in einem geschlossenen Rahmen und funktioniert immer noch wunderbar. Auch hier wieder beachten, Facebook-Gruppe ist auch wieder für Schnäppchenjäger. Viele, die du in der Facebook-Gruppe sehen wirst, werden vielleicht nicht deine Kunden werden. Aber je mehr Gas du gibst, umso mehr funktioniert auch noch immer die Facebook-Gruppe. Das Gute an einer Facebook-Gruppe ist, sie ist einfach da und du kannst so viele Sachen bei Facebook bereits voreinstellen, also Gruppeneinstellungen, ein paar Fragen beantworten bei der Teilnahme und schon hast du wirklich deine richtigen Leute drin, die bereit sind, an diesem Thema zu arbeiten. Und hier kannst du dann Dinge verbinden, indem du einfach die Leute zu der Challenge in der Facebook-Gruppe einlädst und schon hast du einen wirklich tollen Kundenmagneten, der bestimmt funktioniert. Kundenmagnet Nummer 5, deine Online-Konferenz. Hast du schon mal bei einer Konferenz teilgenommen? Warst du schon mal Speaker oder hast du selbst teilgenommen und hast dir wertvolle Botschaften dort angehört? Dann liegt dir wahrscheinlich eine Online-Konferenz sehr, denn sie bringt so richtig Leute in deine E-Mail-Liste. Du kannst dann mit mehreren tausend Menschen am Starttag rechnen und sie melden sich natürlich an, um wertvolle Interviews oder Beiträge von deinen Speakern zu halten. Also brauchst du hier natürlich Vorarbeit. Du musst tolle Leute anschreiben, die zu deinem Thema eingeladen werden. Du brauchst eine tolle Webseite, damit sich die Speaker natürlich auch eintragen. Das Ganze sollte professionell aussehen. Und du machst dann an jedem Tag ein Programm. Also erster Tag und letzter Tag sind wichtige Bausteine und bringst Leute zusammen, die zu einem Thema sprechen, zum Beispiel über Rheumakrankheiten oder über gesund abnehmen, die neuesten Tipps. So, und du erstellst dann dieses Programm. Du bist der Host und du hältst den Raum während dieser Online-Konferenz. Es macht unglaublich viel Spaß, ist aber auch sehr viel Arbeit, denn du musst vorbereiten. Die Webseite natürlich mit dem Eintrag und dann auch eine Webseite, wo dann die Inhalte sind. Also 3 bis 5 Videos am Tag. Wie lange geht das Ganze? Geht das bis zu 10 Tage? Dann musst du die Energie auch 10 Tage hochhalten. Oder sagst du, okay, das sind 4 Tage ganz knackig und dann habe ich jeden Tag 4 Gäste dabei, die für mich sprechen. Die musst du vorher interviewen oder ihnen sagen, dass sie ein Video bereitstellen wollen. Die meisten Speaker wollen gerne interviewt werden. Also hier auch wieder ganz viel Zeit. Und das Ganze kannst du dann alles verpacken in ein Kongresspaket. Also alle Interviews lebenslang zugänglich, immer wieder anschauen, das Ganze dann verkaufen. Gibt es auch verschiedene Pakete mit Inhalten, mit weiteren Online-Kursen on top. Also hier kannst du Online-Marketing-Profi werden mit Online-Konferenzen. Das Gute ist, du hast immer recht schnell viele Leute. Du bekommst auch Speaker relativ einfach. Ich selbst hatte 7 Online-Konferenzen, glaube ich, und hatte sogar Dr. Rüdiger Dahlke dabei, einen Tobi Beck dabei und so weiter. Und das hat richtig viel Spaß gemacht und hat meine E-Mail-Liste wachsen lassen. Inzwischen ist es für mich ein bisschen zu viel Arbeit. Ich habe dazu nicht mehr so viel Lust, aber probier es aus und es ist auf jeden Fall ein Riesensprungbrett für ganz viele E-Mail-Adressen und für den Start in dein Online-Business, weil es dich als Experte für ein bestimmtes Thema sichtbar macht und natürlich auch in Verbindung stellt mit Größen, die du einlädst und du dazu natürlich noch deinen Beitrag gibst. Also du stellst dich auf die gleiche Höhe wie deine Experten und du wächst mit jedem Schritt.
Das Gute, mehrere E-Mail-Adressen, mehrere tausend E-Mail-Adressen in deiner Inbox. Das Schlechte, vermutlich sind diejenigen dann nur für die Speaker da, melden sich auch relativ schnell wieder ab. Also ich habe dann immer so einen Crash von 1000 E-Mail-Adressen gleich am nächsten Tag nach der Veranstaltung gesehen und es ist traurig. Aber probier's aus und es lässt auf jeden Fall deine E-Mail-Liste enorm wachsen. Und du wächst auch mit den Erfahrungen und wirst dann immer besser. Wenn du mehrere Online-Konferenzen gemacht hast, bist du irgendwann Experte in deinem Bereich und in dieser bestimmten Nische. Also hier auch wieder nischenartig denken, nicht zu breit, nicht zu viel, nur Gesundheitskongress oder so, sondern nenn es doch dann einfach Gesundheitskongress rund um Thema Rheuma oder was auch immer das bei dir ist. Kundenmagnet Nummer 6. Hier kannst du richtig Gas geben mit Werbung. Werbung schalten pusht dein Online-Business enorm und ich glaube 2023 führt uns fast kein Weg an Werbung schalten vorbei. Denn es unterstützt deine Performance auf deine Videos, auf deine Angebote, egal welche du von diesen 7 jetzt wählst und unterstützt deine Sichtbarkeit. Wie viel Werbung solltest du schalten? Auf jeden Fall ab 30 Euro am Tag angefangen. Du kannst, wie gesagt, auch klein anfangen, indem du erstmal dein erstes Freebie bewirbst. Weil Werbung natürlich kostet, solltest du hier dran denken, dass du danach Produkte anbietest. Mehr erfährst du auch in meiner Minikursmethode. Wenn ich Werbung schalte, dann verkaufe ich nicht nur einen Kurs, sondern gleich 3. Das nennt sich die Minikursmethode und mehr in meiner Anleitung der Minikurs in 24 Stunden, in dem du ein richtiges Produkt rausgibst, was dann natürlich lukrativer für dich ist als ein Eintrag in deine E-Mail-Liste umsonst. Aber auch hier wieder dran denken, es geht darum, Vertrauen aufzubauen und deine Kunden kennenzulernen. Und hier machen wir natürlich die ersten Schritte. Nummer 7, organisch wachsen ist auf jeden Fall mein Nummer 1 Tipp immer noch. Du musst anfangen, organisch zu wachsen, ansonsten funktioniert auch deine Werbung nicht. Du brauchst beides parallel, um überhaupt einen Fuß in die Tür vom Algorithmus zu bekommen. Du solltest dich austauschen im Facebook, du solltest Nachrichten schicken, du solltest mit deinen Kunden agieren unter deinen Beiträgen und dann funktioniert auch die Werbung da drauf. Und organisch kannst du zum Beispiel 4-mal in der Woche, 3-mal in der Woche posten. Beiträge, die sind unterschiedlich je nach Plattform, aber du kannst viele auch recyceln. Gerade wenn es um Reels geht, du lädst dir das Video vorher runter, teilst es bei TikTok, teilst es bei LinkedIn, teilst es überall da, wo es Videoformate gibt, machst auch ein Facebook-Reel oder ein Instagram-Reel. Und YouTube Shorts nicht vergessen. Und so wächst du ganz enorm, vor allen Dingen mit Videos. Im Facebook bleibt es nach wie vor auch diese bunten Flächen von Facebook funktionieren wunderbar. Da kannst du einfach mehrere Fragen stellen in der Woche und ein bisschen polarisieren. Das mag Facebook sehr gerne. Auf LinkedIn wieder Fotos, Beiträge von deiner Arbeit und davon erzählen, was das Ganze für einen Mehrwert hat. Also, ohne Interaktion kein Social Media, deswegen heißt das Ganze so, bau dir deine Community auf mit viel Vertrauen und wenn du wenig Zeit hast, dann bemühe dich wenigstens zu 3 Beiträgen die Woche, 2 Beiträgen die Woche, damit der Algorithmus lernt, okay, wann bist du präsent, immer Dienstags und Donnerstags, okay, reicht mir vielleicht. Oder du machst noch mal 1, 2 mehr und du wirst merken, dass du auch mehr Interaktion erzeugst. Mit Reels, mit TikTok, mit Videos auf jeden Fall mehr Interaktion und mehr Videoleistung, weil einfach das Video besser ausgespielt wird als jeder Textbeitrag oder so. Du solltest auch aufpassen mit Links, zum Beispiel aus YouTube, mag Facebook nicht gerne. Oder auf anderen Plattformen dann immer die Links von Facebook-Gruppen oder so teilen. Ne, bei LinkedIn Facebook-Gruppe teilen funktioniert vermutlich auch nicht so gut. Also bleib im Social Media immer möglichst bei dieser einen Plattform und denk dran, dass einige Plattformen sehr gut verbunden sind mit Reichweite, indem man einfach Suchbegriffe in die Google Search eingibt. Also zum Beispiel YouTube, Google, auch Social Media Plattformen wie Twitter oder LinkedIn haben so ihr eigenes Ranking und wenn du da irgendwann mit deinen Keyword dann rankst, dann funktioniert's organisch auf jeden Fall 1A. Denk also dran, ohne organisch funktioniert Werbung nicht
Ohne organisch wirst du vielleicht auch keine Leute in deine Facebook-Gruppe, deine Freebies und deine Workshops leiten und schon gar nicht eine Challenge oder Online-Konferenz machen ohne Social Media. Also fang an zu posten und mach dich sichtbar auf Social Media, wie du das einfacher kannst, natürlich mit der Minikursmethode, indem du einfach richtig tollen Content bereits als Kurse bereitstellst. Du hast also dann schon passives Einkommen, du wirst sichtbar, du erzeugst sowieso dann Interaktion über dieses Thema und schon kannst du Kunden finden, Traumkunden in deiner Inbox, die gerne von dir kaufen wollen. Was ist dein Kundenmagnet 2023? Schreib ihn hier drunter, hinterlass einen Kommentar und abonniere den Kanal. Ich freue mich schon auf deine Sichtbarkeit und wenn wir uns vernetzen auf Instagram, LinkedIn, Facebook, TikTok und Co. Sei ein Leuchtturm, kein Teelicht.